Die Damen und Herren von der Presse, merci, dass ihr Zeit geholt habt, für diesen Jahresrapport vom Bistum für die Publik zu kouvrieren. 2016 war ein pastoraler Hinsicht der Jahr, wo nicht nur Maschinen gelöst, sondern auch wichtig weiche Gestalt goufen in Richtung Territorialreform. Ein partizipativer Prozess, den wir schon 2014 angefangen hatten, für die 57 Porverbände mit rund 280 Poren zu überführen an eine neue Porlandschaft mit etwas mehr wie 30 Poren hat und Intensität zugeholt. Ich kann nicht sagen, dass rund 1200 Leute und 50 Reflexionsateliers durch das Land teilgeholt haben an ihre Evaluierungen zu der Ausrichtung von der Pastoral an die neue Grenze von ihrer Rapport gedeelt haben. Sie haben ihre Konklusionen auch an einem Zukunftsbrief und den Erzbischof festgehalten. Dabei kam unter anderem raus, dass großzügige Leute möchten weitergehen vom Glauben und die neuen Generationen. Eine Chance gibt da allerdings gesehen an der zukünftigen Apokatechese und der ihrer schrittweise Umsetzung konsequent geschafft gouf, denn Herr de Rond wird darüber später zurückkommen. Akzente goufen auch an der Jugendpastoral gesagt, so hat beispielsweise der Erzbischof mit 260 jungen Begleiter und der weltjugendlicher Polen teilgeholt. 2016 war dann noch markiert von ganz reüssierten Initiativen rund um den 350. Jahrestag von der Erwählung von der Trägerin zur Patronisch von der Stadt Lützeburg. Ich erinnere heimnehmen an neue musikalische Kompositionen und den Tournage von einem remarkablen Dokumentär über d'Octave und ein ehemaliges Joint Venture von dem Office des Timbres von Eiserpost mit dem vom Vatikan beim Rausgehen von einem Spezialtimbre an und die gerade so zufällig wie glücklich découvert von den Elementen von der Echter Glaciskapelle. Kirchepolitisch stund 2016 am Zeichen von den intensiven Gesprächen mit den Ministern Kersch und Maisch am Kontext vom Ausschaffen von der jeweiligen Projet de Loi zu der Schaffung vom Fonds de Gestion des Édifices religieux, respektive der Reprise von der Religionsenseignants durch die Education nationale. Für Irritation auf einer Seite hat die Assignation von über 100 am Zifel affiliierte Kirchenfabriken gesucht, die kurz vor Christtag am Bistum an der Bischofsresidenz analysiert gouf. Ein vierläufigen Eschek gouft dann auch bei der geplanten Unterzeichnung von der Konvention zum Spezialregime von der Irstenacher Basilika. Das Konvention konnte aber am Mai 2017 dann aber noch von allen Konzernierten unterschrieben. Kein Eschek gouft bei nur bei 200 Konventionen zwischen Gemengen und Kirchenfabriken die Proprietätsverhältnisse von bald 300 Kirchengebäude geklärt haben. Ein rund 50 Kirchengebäude werden über DW schon mal direkt und den zukünftigen Fonds gehen. Eine positive Tendenz um auch zu verzeichnen bei der Fondation Saint-Irmin, die ein wichtiger Pilier ist für die Finanzierung von pastoralen Projekten, notamment von der kirchlichen Flüchtlingshilfe, die unter dem Siegel Reging Hand konsequent vorgefordert wird, oder in andere wichtige Projekte, also auch den von der Radius-Mass. Außerdem geht es darum, einen Zukunftsfonds aufzubauen, der für die Besoldung von den zukünftigen kirchlichen Mitarbeitern geistlich wie Laien unverzichtbar ist. 2016 kommen 388.000 € und Spendegelder so zu summen, dass das eine Augmentation von über 15% par rapport zum Vorjahr. Die Fondation zählt seit ihrer Gründung am Jahr 2012 über 2200 Donateuren, an ihnen all will ich über diese Weg ganz herzliche Merci sagen für ihr Vertrauen. Zum Schluss greife ich nach ein paar Zahlen aus den Kirchenstatistiken ab. Der Prozentsatz von den Daven par rapport zu den Geburten lag 2016 bei 41%. Von Jahr zu Jahr klimmt aber die Zahl von Erwachsenen, die sich stehen lassen,
das wären der 47 für 2016. Zuul vun de kirchliche Mariagen as erfriedlicherweis 50 Unitäten Europgang. Et goufen 383 Hochzeite gezielt, ohne die über 180, die nach dem Ausland gefeiert gesinn. Der Prozentsatz vun de Begriffnisse per rapport zu de Stierfell loch bei 61%, also ganz viel Familien greifen bei engem Stierfall op Kirch zurück. An ihnen will ich ein großer Dankpaket auch den benevolen Ersatz von Hunderten, bis die so noch Tausende von Benevolen an denen unterschiedlichste Bereiche, von der Kranken-, Prisons-, Begräbnispastoral bis bei Massendingererbigt, von den Choristen und Organisten bis bei Kosteren, von den Lektoren bis zu den Membern von den kirchlichen Movementen und Organisationen. In ihnen sind ganz viele Frauen, denen ihren Ersatz schein nachmol will besonders hervorheben. Denn der Erzbischof hat die Wichtigkeit von der Frauen der Kirche auch dadurch dokumentiert, dass hier 5 Frauen an den neuen Bischofsrat berufen hat, von denen 3 bischöflich delegiert, die wir haben, sind da 2 Frauen. Ich gehe dann weiter und den Direktor von der Katechese, den Herr Patrick de Rond. Voilà, ich schöne gute Morgen dann noch von meinerseits aus. Das Jahr 2016 stand ganz unter dem Zeichen von den Präparationsarbeiten en vue von der Paarkatechese, die ab der Rentrée 2017-2018 in einer verstärkter Opfer angeboten wird. Dadurch gerade Hintergrund vom Wegfallen vom Religionsunterricht an der öffentlichen Schule. Für uns Leute, Mitarbeterinnen sowohl hauptamtlicher wie benevoler op diese Changement vorzubereiten, hat den Service de la Pastoral an Zusammenarbeit mit der Luxembourg School of Religion and Society eng Demarche für Pastoralteamen am Kader von 6 Dekanatsversammlungen präsentiert. Die Herausforderung, die es geht, ist an engem seine Chance, weil es geht um die Zukunft von der Kirche zu Lützeburg. Dafür geht es darum, alle Generationen die Glauben zu proposieren, besonders aber auch die Jungen und die Kinder. Und das Thema von der Demarche wurde sich mit der Frage auseinanderzusetzen, wie es heute an unserer Gesellschaft möglich ist, Menschen zu begleiten, die lehren und entdecken wollen, was es heißt, Christ zu sein. Dafür hat die Marsch sich lokale Plan a 7 Abende mit verschiedenen Facetten von der Katechese auseinandergesetzt. An dieser Demarche, was eine Art Formation war lokale Plan, und über 200 Leute teilgeholt und sie haben sich mit Fragen auseinandergesetzt, die gedreht haben rund um eine gemeinsame Kultur, ein gemeinsames Verständnisweise von der Katechese. Wie schaffen wir an einer neuen Equipe am Team zusammen für die katechetische Projekt an der Paar umzusetzen? Was für eine Logistik brauchen wir da? Wo machen wir das? Mit wie machen wir das? Wie machen wir als Angebot an der Paar bekannt? Wie erreichen wir die Leute? Was für eine Utilien, Methoden, Kriterien haben wir für die Katechese aufzubauen und umzusetzen? Und das alles für ein katechetisches Angebot zu entwickeln, was dem Ziel von der Katechese gerecht wird, ein Mensch Leute nicht nur in Kontakt, sondern an eine intime Gemeinschaft mit Jesus Christus zu bringen. Und im ganzen Kontext von der Paarkatechese an dem Aufschaffen vom Religionsunterricht an der Grundschule können 40 Posten bei der katholischen Kirche weiter verankert bleiben, für am Bereich von der Katechese zu schaffen. Die Marsch für das Leid, ob die 33 Paaren zu verdelen, als auch am Laufe vom letzten Jahr gemacht gehen, so dass das Leid an ihrer zukünftigen Affektation als Katechet titulär unter der Marsch und der Formation an den Pastoralteamen konnten teilnehmen. Wie geht das Katechese organisiert? Das erste Prinzip, wie ich schon gesagt habe, ist den, dass die Katechese lokal organisiert wird an den 33 Paaren. Und das auf Basis von Orientationen vom Bistum.
Et gëtt do e puer Grosbereicher. En echte Bereich fir d Kanner bis 6 Joer, wo kleng Kannerpastoral ugebuerde gëtt, Krabbelgottesdienste, Petit Pastor, ältere Kantaktivitäten, fir dat so Kanner Jesus Christus an den Herrgott kennenlehren. Dann gëtt de ganze Bereich vun de Grundschulkanner, und do ginne 3 Parcouren, en echte Parcours fir den Zykle 2.1, wo et e weide la foi geht, en zweete Parcours fir d Kanner aus den Zyklen 2.2 an 3.1, an dann en dritte Parcours fir d Kanner aus den Zyklen 3.2, 4.1 a 4.2, wo et dann weitergeht. An all diese Parcouren ginn och Momenter mat dran verankert, déi nom Konzept Kateches fir d Leiit alle Guten organiséiert ginn. Das Kateches fir all invitéiert alle gut Leiit, Jonker, Awusner, Kanner, fir op engem halben oder engem ganzen Tag gemeinsam Glaven ze erliewen a Glaven ze liewen. Dommer da gëtt auch deitlich, dat den as engem Glavensliewen ëmmer nei dobei entdecken erleere kann, an op Basis vun dem, wat de selber erlieft huet, e Bibeltext haut einig das liest, versteht, wie dat fir hunne pur Joer de Fall war. De Glaven entwickelt sich an entfalt sich am Lauf vom Leben, an dat es etwas, was Kateches aktiv will abgreifen. Die 33 Paaren am Land, die lo mit der konkreter Umsetzung beschäftigt sind, organisieren im Moment eine Reihe Informationsveranstaltungen, verdelen Flyeren, sammeln lo schon Ausschreibungen lokale Plan für die lokal katechetisch Opfer und den Mann zu bringen und Frau zu bringen und Kann zu bringen, für so dann am Hirsch Prätze sind, wann es losgeht mit der neuen Paarkateches an den 33 Paaren. Informationen, was die 33 Paaren organisieren, die fanden darum Site www.kt.lu. Es sieht den echt Informationen bit, Kontaktadresse von den Paaren, Invitationen op hier Informationsveranstaltungen, an dann auch schon echte Horären, weil Kateches an den einzelnen Paaren ab dem Hirsch organisiert das. Voilà, das soll ich merci. Ja, ich möchte noch auf meiner Seite ganz herzlich begrüßen. Ich gehe ein paar Erläuterungen zu den Zahlen 2016, die fand auch am Rapport annuell auf der Seite 53 am Rapport. Noch hunderte Kontannuellen oder Notto-Kont, wo dann eine ganze Reihe Erläuterungen, zusätzliche Erläuterungen können fanden. Vielleicht Ihre Schufenken eine kurz methodische Remarque, wie der sicher wisst, Sie und nicht Januar 2016 neue Regeln in Kraft getreten wird, Präsentation, der Contenu und Bezeichnung von den verschiedenen Linien, Zeilen an den Bilan an am Kontoresultat betrifft, dadurch dass den Inhalt 2015 von einer ganzen Reihe von Zeilen hört sich schon mal angepasst, das ist den Vergleich mit den Zahlen, die der letzte Jahr präsentiert wurde, ist nicht immer ganz einfach, man probiert das so gut wie möglich zu machen. Verteidigt wieder zur Entwicklung vom Resultat. 2013 hatte man noch ein Defizit von 1,9 Millionen, seit 2014 haben wir ein Exzedent an unsere konsolidierte Konten, 2014 2,6 Millionen, 2015 5,3 Millionen, an 2016 4,1 Millionen. Wie der gesieht leider also das Resultat 2016 zwischen dem von 2014 und 2015. Wenn man den direkten Vergleich machen mit den Zahlen von 2015, dann haben wir ein Engpass vom Resultat von 1,18 Millionen. Die delen sich ab die zwei großen Komponenten von Gruppe, einerseits die Entität Bistum und andererseits de Gruppe Lafayette. De Bistum hat einen Rückgang von, also ein Anstieg von seinem Defizit von 780.000 Euro. An der Gruppe Lafayette hat einen kleinen Rückgang vom Resultat von 400.000 Euro. Bei dem insgesamten Resultat vom Gruppe Lafayette, den sich um die 7 Millionen belebt, spielt erst ein Rückgang von plus minus 5%, also keine größere Variation vom Resultat, also größtenteils stabil. Dafür gebe ich auch ein bisschen mehr Argument auf die 780.000 Euro mehr Defizit vom Bistum,
den als Hauptsächlich zurückzuführen, dass wir 2015 emolisch Erträge hatten an den Konten, die bedingt wurden durch Verkauf von Immobilien, durch Plus-Valuen ob Zession von Immobilien, die wir 2016 nicht mehr hatten. Das ist am Anfang die Haupterklärung, was die Augmentation vom Defizit betrifft. Dat den Augmentation vom Defizit vom Bistum fand auch an der Präsentation von den Konten an der Zahl Autoproduit d'Exploitation, die insgesamt op 890.000 € zurückgehen. An den 890.000 € sind eben die 780.000 €, die das Resultat vom Bistum betreffen, dran enthalten. Was die andere wichtige Zahl von der Produkt betrifft, den Umsatz, so konstatiert er, dass wir da einen Rückgang haben von 800.000 €, was aber auch bei der Größenordnung von unserem Umsatz praktisch Stabilität bedeutet. Das heißt, wir sind da auch mit einem stabilen Chiffre d'affaires NRW. Nichtsdestotrotz geht aber bei St. Paul auch weiter für sich auf sein Kerngeschäft, für sich auf Mediengeschäft zu konzentrieren. Ganz wichtig für uns ist auch die Entwicklung von unseren Bankschulden. Ich konnte schon letztes Jahr berichten, dass wir 2015 als Bankschulden schon konnten substanziell reduzieren. Wir konnten sie am Jahr 2016 dann komplett aufbauen. An Ende 2016 hat unsere Gruppe eine positive Tresorerie net, dat heißt, Liquiditäten sind mehr hoch für die kurzfristigen Bankschulden, also ein Tresorerie net positiv Tresorerie net par rapport zu den Banken. Wir konstatieren also hier eine nachhaltig positive Entwicklung von unserem Cashflow, was vielleicht der wichtigsten Indikateur am ganzen Gruppe ist. Ich gebe noch gerne ein paar Wörter so zum Vermögen und zum Eigenkapital vom Gruppe. Wieder aus den Noten könnt lesen, bestehen als Konten, an dem da auch den Aktiv, also als Vermögen aus der Konsolidation von 10 Gesellschaften, die voll konsolidiert gehen an diese Konten. Wenn wir als aktiv Seite gucken, das heißt als Anlagevermögen, dann ist das, wie auch natürlich die Jahre für drunten, sich größtenteils zusammen aus Gebäude und aus Grundstücken mit einem Gesamtmontant von 127,3 Millionen. Wir haben hier einen Rückgang par rapport zu Ende 2015 von 3 Millionen. Das ist aber die ganz normale Entwicklung vom Amortissement auf die Gebäude, den genau den Betrag, nämlich 3 Millionen, ob sich auf den Betrag belebt. Auf der Passivseite ist für uns auch ganz wichtig, dass wir weiter konnten, auch durch die positive Cashflow-Entwicklung als Eigenkapital weiter aufbauen. Wir haben am Laufe des Jahres 2016 für die erste Kehr Messlatte von 100 Millionen Eigenkapital konnten erreichen und Eigenkapital Ende 2016 belebt sich auf 103,2 Millionen. Zum Schluss danach ein paar Wörter, was den Ausblick betrifft 2017. Ich meine, ich habe schon angekündigt, natürlich, als du, was Konten, strikt Konten betrifft, ein wichtiges Element ist das neue Gesetz über die Remuneration von den Minister du Culte, weil ihr wieder wisst, was in Kraft getreten ist, den 1. September 2016. Das ist so, dass wir nicht gesehen auch an unseren Nutzen, dass wir am den letzten 4 Monaten von 2016 keine Erstellung gemacht haben. Und das heißt, den neuen Kontext hat sich also 2016 nicht auf das Konten ausgewirkt, er wird sich dann ab 2017 recht progressiv auf das Konten auswirken. Ich gehe noch nicht mehr auf die ganze Mechanik von dem Gesetz zurück. Man kann das gerne noch mehr, das ist ja ein Gesetzesprojekt, den auch schon letztes Jahr bekannt war. Ich gehe so, und da das natürlich mittel- bis langfristig geguckt, ist das eine Herausforderung für uns und dass uns dafür mit den verschiedenen Möglichkeiten, die wir haben, der Generalvikar hat schon geschwärzt, Fondation Saint-Irmin, und natürlich auch eine Weiterentwicklung von unseren Geschäftsaktivitäten für die nötigen Liquiditäten eben langfristig können zu sichern, für die zusätzlichen Ausgaben, die dabei zukommen, können zu meistern. Voilà. Merci für Ihre Attention. Und ich gebe dann weitergehen und den Herr Eretz
Merci die Damen an die Herren von der Presse, dass die Zeit wird für heute Morgen bei uns zu kommen. Der Rapport vom Centre Jean 23 Grand Séminaire d'Energie Lo 4 Stellen fand an dem gedruckten Rapport auf der Seite 37 bis 40, konnten auf der Seite 70 bis 87. Als Rapport von diesem Jahr fängt an mit einem historischen Teil, wo wir einfach zurückgucken, wo es an den letzten 2 Jahrhunderten heute zu Lützeburg schon Theologie gemacht ging. Und das war nicht nur an dem Seminär, aber das war auch an Ausbildungshäusern von der Redemptoristen, zuerst danach zum Beispiel am Schriftstellerhaus von den Jesuiten Lampertsbierg oder an einer Gemeinschaft, die Taudonach geht, zu Kliev an der Abtei. Immer se drins gangen zu gucken, wie können wir Religion an einer bestimmten Zeit, in einem bestimmten Umfeld verstehen und man dann noch zeitgemäß leben. Das machen wir heute auch und das heißt für uns ganz konkret am Dialog mit der Gesellschaft, mit ihren Frauen, mit ihren Lebensweisen und am Dialog mit den anderen Religionsgemeinschaften. In dem Sinn will ich kurz das vorstellen, was an den 2 Departementen, an den 2 Services, der Bibliothek und am Centre Jean 23 als Tagungshaus dann geschieht ist. Das Departement Religion, Kommunikation, Education hat sich auf der einen Seite natürlich mit den Frauen von der Katechese beschäftigt. Da sollte Material ausgeschafft gehen, das es ermöglicht, den Leuten, die da sollen für Kanner erwussene Schwätzen responsabel zu machen für das, wie ihnen auf Frauen von der Zeit angeht. Ihr wisst, dass ein Chef von dem Departement aus dem Quebec kennt, von da hier eng Erfahrung mitbringt, die schon geprägt ist von der Säkularisation. An dem selben Departement haben wir auch einen neuen Spezialist für Bibelwissenschaften angestellt, Professor Georg Grubel. Hier hat sich an der Katholischen Universität zu Eichstätt habilitiert, als Spezialist vom Neuen Testament, schafft historisch kritisch und den Texter. Wir hatten an dem Departement auch eine große internationale Tagung, wo Repräsentanten aus den verschiedenen Unien aus Europa dabei waren, auch den internationalen Programm Biblical Pastoral Ministry, also unter der Leitung von Professor Rubel nach Enkier, ernst das abgelöst gehen, an die Wirtschaft gehen. Den zweiten Departement, das den Departement de Responsabilité Publique, hier beschäftigt sich mit Fragen von der Ethik, am Bereich von der Finanzethik, am Bereich vom Frieden, und dann noch mit Fragen zu der Thematik Identité religieuse, von Schrift am Französischen her, den S nicht, das Identité religieuse au pluriel, et Citoyenneté. Den neue Professor Alberto Fabio Ambrosio, den Historien der Religion als ein habilitierten Theolog schafft und einem Forschungsprojekt über den Islam an der modernen Gesellschaft. Der Professor Gerhard Bestermüller hat als unter anderem auch international hoch qualifiziert Leute auf Lützeburg gebracht. So hat man den Professor Udo Steinbach hier, den sein letztes Buch über den Nahostkonflikt vorgestellt hat, an Zusammenarbeit mit der Nationalbibliothek. Wir hatten dann auch beim Professor Christaude van Troostweg eine Serie von Masterclasses, die sich mit den Frauen von der WE eine Finanzethik aufbauen können. Auseinander gesagt haben, die Beiträge sind noch alle gut publiziert an Akten. Auf 4 Streiche kennen noch die Executive Lunches, die mit den Repräsentanten aus dem Forschungsbereich und dann einfach Vertreter aus Wirtschaft, Politik, Kultur zusammen feiern. Wir schaffen noch mit der Uni zusammen, unter anderem an dem Projekt Discours, Ideologie, Religion et Sujet. Darüber hinaus neben den 2 Departementen, wo viel Forschung getrieben wird, gibt es das Service de la Formation permanente, die natürlich an den Zeiten von Umbruch an unserer Diözese auch stark gefordert ist. Unter anderem für die Geistlichen, aber auch die Laienmannarbeit, auf die neuen Herausforderungen viel zu bereden und sie da mit den nötigen Kompetenzen auszustatten. Supervision gehört da auch dazu. Wir haben zum Beispiel an dem Kader über 400 Partizipanten an Informationssessionen gehabt. Das war auch das letzte Jahr, wo den Service de la Formation permanente nach Weiterbildungen für Religionsenseignants angeboten hat. Die sind auch zusammen mit dem IFEN gemacht. Und da hatten wir über 90 Partizipanten an 4 Sessionen.
De Service de la Formation des Adultes war heich aktiv am letzte Jahr in anderem zum Beispiel am Kontext von den 500 Jahren Reformation, wo man zusammen mit den protestantischen Kirchen verschiedene Evenementen angeboten haben. Wir hatten Visit von der Professor Margot Kessmann. Das war sicherlich ein Höhepunkt. Wir hatten aber auch einen Vortrag für Grand Public, einen Studientag zu den Fragen, wie eine Religion an der Gesellschaft soziologisch verstehen kann, mit der Professor Judith Könemann. Sicherlich war er aufmerksam gehen auf die Öffnung, auf die Vernissage von der Ausstellung Pray, die an der Goa stattgefunden hat. Der kennt auch schon einen Ausbildungsgang für Kirchenführer, für Leute, die dann religiös Reim kulturell, kunstgeschichtlich und auch spirituell für andere erschließen lehren. Nicht zuletzt muss man auch auf den Gruppe Yes to Family angehen, den über 200 Koppeln psychologisch, juristisch, spirituell auf der Mariage vorbereitet wird und auch ein ganzer Formationszyklus für die Animateure von diesen Gruppen abgebaut wird. Ganz wichtiges Element für die LSRS an der ganzen Centre Jean 23 war auch den Tag, wo wir eine Konvention mit dem Konsistoire Israelit unterschrieben haben, durch die Bibliothek vom Konsistoire Israelit an das Centre Jean 23 transferiert wird. Sie bleibt Bibliothek vom Konsistoire, sie geht aber ganz abgeholt an den Katalog vom Reso von der Lützelburger Bibliotheken. Da haben wir wichtige Grundsteine gelegt, für das am Centre Jean 23 und der LSRS dann ein interreligiösen Dokumentationszentrum entsteht, wo wir hoffen, dass auch nach einer großen Glaubensgemeinschaft sich anschließen kann. Das Centre Jean 23 ist dann ja aber auch ein Tagungshaus. Wir haben uns hauptsächlich abgemerkt für Gruppen aus dem sozialen Sektor, die Reimgesicht tun für hier Meetingen, Formationen oder Konferenzen. Wir haben eine Konvention gehabt mit Proaktiv, die bei uns das Catering überhält. So war es möglich, dass wir am Jahr 2016 über 14.000 Leute am Centre Jean 23 hatten. Und da sind ob die 11.000 Konsumationen dann auch serviert gehen. Das war da auch auf Revenu generiert gehelft, als Kosten zu decken. Mehr wichtig also da war auch noch, dass durch die vielen Leute, die an das Haus kommen, Haus selber als eng Aktivitäten iwwer den Kris von den Allgeweihten immer mehr bekannt gehen, an dass man von da hier auch interessant Frohen kreen an so nächst mit neue Gruppen an den Dialog kommen. Da das ja einfach auch schließlich Stuhl ist von dem Haus, dass man Dialog mit den verschiedenen Akteuren am gesellschaftlichen, politischen und wirtschaftlichen Feld pflegen. Und dafür bin ich ganz zuversichtlich, dass wir an diesem Jahr groß weiterkommen. Ich sage vielmals merci für die Aufmerksamkeit.